Hoi zusammen, du bist Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffentlich alles klar. Zieht euch mal den schnittig verchromten Karren rein, wo der Kolosso da unbedingt einsteigen und einfach nicht reinkommt, obwohl das Crew und Freund eigentlich sollte gehen. Aber wenn man selber auf jeden steht, dann geht's. Kolosso drei Türen, shootet die Türen Karre rein und der Killer nebendran. Also, was ich mit diesem Video möchte bezwecken, ist Folgendes. Vielleicht habt ihr es noch einmal anders auch schon gesehen. Dann könnt ihr das natürlich skippen, aber für die, die es noch nicht gewusst haben, diesen Karren kann man, glaube ich, nicht einfach noch einmal holen, den Bullenkarren. Sondern man muss ihn sich eigentlich in dem Sinne ergattern, wenn man draussen in der Wüste, dort beim Alamo-See, Sandy Shores, dort, wo der Trevor wohnt, wenn man dort Bullen anlockt, kommen sie dann bei ca. 3 oder 4 Sternen, kommen sie dann mit diesen Karren zu fahren. Am besten lasst ihr euch dann killen. Ihr könnt natürlich auch versuchen, bei diesem Karren davon zu kommen. Aber die Idee ist, dass man sich killen, man spawnt in der Nähe, spawnt, und kann sich dann den Karren schnappen, der dort immer noch rumsteht. Und die Sache ist die, klar bekommt man dann wieder zwei Sterne, aber wenn man mit dem dann in eine Tuning-Werkstatt fährt, kann man den versichern, der Sender dran tun und der gehört dann einem und kann dann in die Garage fahren. Und das Geile an dieser Sache ist eben, wie ihr jetzt sicher schon gesehen habt, es können nicht nur vier drinnen hocken, sondern es können auch vier draussen sich an Reling haben und mit sträuberen Waffen als nur mit denen, die man von drinnen rausschiessen kann, hantieren. Hure geil. Wirklich hure geil. Ich habe es hier mit dem Fahren nicht so im Griff. Ich realisiere jetzt auch, dass die Pföstchen da ziemlich gefährlich sind für Mitfahrer, vor allem die, die sich draussen haben. Und ja, das wäre es eigentlich schon gewesen. Nur noch schnell zusammenfassend, wenn es ein bisschen schnell ist gegangen, geht raus in die Wüste, lockt Bullen an. Bei 3 bis 4 Sternen. Mir verreisst so eine Crap. Bei 3 bis 4 Sternen sollte dann der Bullenkarren auftauchen, lasst euch gehen am besten, spawnt in der Nähe, schnappt euch die Bullenkarren, tut ihn ihre Tuning-Werkstatt mit einem Sender und mit einer Versicherung versehen und dann gehört dann auch euch. Und eben, wenn ihr mehr als vierte hoch unterwegs seid, das ist ultra geil. Ist zwar auch ein bisschen gefährlich, wenn man draussen hängt, aber ganz ehrlich, wenn du von so einem Karren bedroht wirst oder eben mit so vielen Leuten an diesem Karren, da hat niemand eine Chance. Und ja, ich lasse das Schauspiel jetzt noch ein bisschen weiterlaufen. Viel Vergnügen, schön zusammen. Kannst du nicht Auto fahren? Los! Fahr von weg, jetzt los! Gibt mir den Multi-Kill, der Wichser, weißt du? Weißt du, jetzt hat er alle erledigt. Hure cheaten. Clyde, jetzt darf jeder von uns einmal umbringen. Gell, warte, aber nimm ich da Basie. Nimm da, du Wichser.